So, das ist jetzt ein Erstling. Ich hoffe, man hört mich gut. Ja. Ja, ich trete jetzt auch mal langsam an die Öffentlichkeit. Also ich wollte nur kurz Stellung nehmen. Ich hatte interessanterweise ich habe den Spiegelartikel gelesen. Es war ein Interview mit Edward Snowden. Jetzt in der vorletzten Ausgabe vom Spiegel. Leider habe ich die Spiegel-Ausgabe jetzt gerade nicht bei mir. Sehr interessant, was Snowden da zu sagen hatte. Der Spiegel hat es dann am Ende so zusammengefasst, Snowden sieht die Geheimdienste als nützlich an, so in diesem Tenor, was meiner Ansicht nach aber nicht gerade der richtige Schluss ist, also nicht die Hauptthese dessen, was Snowden wirklich gesagt hat, oder auf jeden Fall nicht das Brisanteste, was mir vor allem auffiel. Snowden sprach explizit vom tiefen Staat in den USA im Interview mit den Spiegel-Journalisten, und die kam natürlich dann schnell wieder mit der Behauptung, das klingt jetzt aber sehr nach Verschwörungstheorie, ja, das übliche Spiel. Also er hat sich da aber nicht so von abbringen lassen, was ich sehr interessant fand. Also der tiefe Staat, den hat er wirklich angesprochen und letztlich gesagt, dass eben Leute wie Trump, also Präsidenten, oder auch vorher Obama, letztlich mehr oder weniger Marionetten sind, also jetzt überspitzt formuliert. Auf jeden Fall, dass sie nicht die wahren Entscheidungsträger sind, ja. Das sind eben andere Mächte, ja. Und welche das jetzt genau sind, ich meine, er spielte auf einen militärisch-industriellen Komplex an, was ja so das Standardargument ist, gerade in der linken Auseinandersetzung in der linken kritischen Auseinandersetzung mit den Vereinigten Staaten. Ja, gut. Ich wollte es nur noch mal erwähnen. Also eigentlich hätte die Schlagzeile vom Spiegel lauten müssen, zum Beispiel Snowden spricht den tiefen Staat in den USA an, explizit, und nicht Snowden fordert oder sieht die Arbeit von NSA oder anderen Geheimdiensten als nützlich an, was er vielleicht auch irgendwo, er sagte das auch irgendwo, ja, aber er sagte eben auch, wenn die ihre wahre Arbeit machen würden, also wenn wirklich das machen, wofür sie eigentlich da sind, dann könnte man sie als nützlich ansehen, oder dann sind sie nützlich, wenn sie wirklich ihren verfassungsgemäßen Auftrag erfüllen, aber eben nicht, wenn sie Dinge machen, die illegal einfach sind, ja. Also lieber das mal vielleicht nochmal anschauen, also nicht alles, was im Spiegel steht, ist immer Quatsch oder so, oder man findet da auch interessante Artikel immer noch, auch wenn man das manchmal gar nicht glaubt. Ja, also man muss nur manchmal ein bisschen zwischen den Zeilen lesen, es werden interessante Leute zum Teil interviewt. Ja, man muss ja nicht alles übernehmen, oder teilen, aber es ist schon ein ziemlich interessantes Interview gewesen. Es wurde auch am Rande WikiLeaks ein bisschen angesprochen. Er hat ihn für mein Dafürhalten ein bisschen in Schutz genommen, dass die nicht, aber schon, dass sie irgendwo auch ein Instrument der Russen seien oder so. Also er hat sie auch nicht hundertprozentig, also nicht Assange und WikiLeaks nicht hundertprozentig in Schutz genommen, aber so ein bisschen halt gegen die schwersten Vorwürfe. Okay, das sollte nun mal so ein Erstling werden. Ich hoffe, vielleicht schaut das ja jemand hier. Auf jeden Fall lest euch nochmal, wenn ihr die Printausgabe des Spiegel habt, ich glaube die vorletzte Ausgabe, das Interview mit Snowden durch. Fand ich ganz bemerkenswert. Also dann, bis bald.